Ich habe meinen Fritz mitgebracht. Und der Fritz ist immer ein gutes Modell. Und es geht mir darum, zu zeigen, wie man richtig sitzt. Ich weiß, wir haben heute neue Leute im Publikum und deshalb möchte ich mit Ihnen kurz anschauen, nochmals, wie man richtig sitzen kann, wie man konzentriert sein kann, wie die Wirbelsäule ausgerichtet sein kann. Ich möchte auch zeigen, weshalb der Unterschied ist oder wie es sein sollte und warum, weil es ist alles miteinander verbunden. Wenn ich den Stuhl nach vorne nehme und ich lasse jetzt den Fritz sitzen, so. Das wäre ja dann dieses Bild von vorhin. Dann haben wir schlussendlich diese Form. Und der Kopf ist eigentlich immer so quasi die Endstelle, die das ausgleicht. Jetzt haben wir hier vielmals schon, und das ist auch in der Praxis bei mir, gibt es hier Probleme im unteren Rücken. Viele Leute sitzen hier auf dem Kreuzbein, Steißbeinbereich. Und es gibt dann solche, die haben dann Rückenschmerzen, es zieht nach unten, Ischiasschmerzen, Beschwerden, Ischialgie, alles was runterzieht. Das wird so begünstigt. Ich hatte anfangs dieser Woche sogar einen jungen Mann bei mir, der hatte wirklich diese Form. Und als er stand, hatte er diese Form. Und als er saß, hatte er diese Form. Und er hat gesagt, ja, irgendwie, ich bin aus der Form. Er hat es wirklich so gesagt. Irgendetwas stimmt nicht. Er hat mir erklärt, er hatte Knieprobleme. Er ist 20 Jahre alt. Und wenn er sitzt, bekommt er Probleme in den Knien, Schmerzen in den Knien. Und da habe ich ihm erklärt, das könnte vielleicht sein, so wie er sitzt. Und ob er denn irgendwie auch noch Nackenbeschwerden hat. Ja, jetzt wo ich das so sage, ja, natürlich, hat er auch Nackenbeschwerden. Und deshalb möchte ich nochmals kurz üben, wie man richtig sitzt. Alle aufstehen bitte. Also, wir setzen uns so hin, dass wir mit dem geraden Rücken das Becken ein bisschen zurückschieben, mit dem geraden Rücken nach unten kommen und das Gesäß richtig in die Ecke reindrücken. Dann lehnen wir uns schön an und wir können uns über die Lehne hier ein bisschen nach oben ziehen und nach hinten fallen lassen und dann ganz entspannt sein. Es dürfen die Beine auch ein bisschen auseinander sein, ist kein Problem. Die Füße dürfen auch so stehen. Sie sollen einfach wirklich bequem sitzen. Wunderbar. Gut. Genießen Sie das noch ein bisschen, weil wir arbeiten dann bald noch weiter. Wenn wir das weiter anschauen, wie das Gerüst aufgebaut ist, ich möchte einfach nur kurz ein bisschen aufzeigen, wie die Wirbelsäule verbunden ist. Wir haben 7 Halswirbel, 12 Brustwirbel, 5 Lendenwirbel und das Kreuzbein, Steißbein. Und jedes dieser Wirbel ist verbunden mit einem Organ oder mit einer inneren Haltung, das heißt mit Themen. Sie sehen auf der rechten Seite die inneren Themen, die verbunden sind, und auf der linken Seite, was für Beschwerden eine Verschiebung eines Wirbels ausmachen kann. Jetzt, wenn wir das Bild nochmals in Erinnerung rufen von dem Herrn, der da so sitzt, oder den jungen Mann, den ich beschrieben habe. Wenn ich zum Beispiel weiß, dass der 3. Lendenwirbel mit den Knien verbunden ist, macht es Sinn, dass der junge Mann Schmerzen mit den Knien hat. Also gehe ich dahin und sage dann, wunderbar, dann richten wir die Wirbel wieder ein, damit das wieder schön fließen kann. Ich habe eine weitere Übung. Bitte einmal aufstehen.
Es geht ja darum, dass wir eben gut und richtig sitzen und dass die Hüfte oder das Becken gut mobil bleibt. Und es gibt eine ganz einfache Übung vom Turnen, damit wir das Becken einrichten können. Und das geht ganz einfach. Diejenigen im Sitzen können das auch machen. Ich zeige es nachher noch kurz im Sitzen, weil es hat auch einen Effekt. Sie dürfen das Bein nach oben nehmen in einem rechten Winkel, ein bisschen nach außen drehen, mit der Hand die einfach so hängen lassen und hier auf der Seite nach oben ziehen, Richtung Schulter, nach oben ziehen und dann das Bein wieder nach unten stellen. Machen wir so 2-3 Mal. Genau, und dann wechseln wir die Seite, das Bein hoch, ein bisschen nach außen, mit der Hand hier an der Kante nach oben ziehen und nach unten stellen. Genau, gut. Und für diejenigen, die lieber sitzen bleiben, sie dürfen sich setzen. Ich habe herausgefunden, wenn ich im Sitzen diese Übung mache, einfach 2-3 Mal. Das schlage ich jetzt aber eher für Personen vor, die nicht so mobil sind, sondern die eher im Sitzen bleiben müssen oder dürfen. Dann hat das auch einen Einfluss hier auf diesen Bereich. Also unbedingt einfach ausprobieren. Ist eine große Entlastung für den Körper. Gut. Ich habe einen jungen Mann bei mir in der Praxis gehabt, der hat eine Beinlängendifferenz gehabt, und zwar eben das Ungleichgewicht. Wir haben jetzt das korrigiert mit dieser einfachen Übung. Das habe ich mir bei diesem jungen Mann auch gemacht. Er ist einfach im Liegen, hat er das korrigiert. Er ist gelegen und hat genau dieselbe Übung gemacht, wie wir sie jetzt gerade stehend gemacht haben. Und Sie sehen vorher und nachher, nur mit der Korrektur der Beine. Sehen Sie den Unterschied? Ich sage, das ist so der Bananeneffekt, oder? Zuerst eine Banane und dann ist es gerade. Nur mit dieser Übung, das haben Sie jetzt mit sich auch schon gemacht. Fantastisch, oder? Es wird sehr unterschätzt, wie einfach, dass man sich korrigieren kann, den Körper wieder neu ausrichten kann. Deshalb sind diese einfachen Übungen so wertvoll. Das war der Unterschied, oder? Das war etwa 1,5 Zentimeter mindestens. Und ich höre immer wieder aus der Praxis, ja, aber das geht ja wieder zurück. Und das ist doch immer so. Da muss ich sagen, nein, das ist das, was wir aus unserer Haltung machen. Das ist das, wie wir den Tag verbringen. Aber wir haben die Möglichkeit, gerade durchs Leben zu gehen, mit so einfachen Übungen. Und Sie dürfen aufstehen. Und wieder die Hände hoch machen. Weil ich weiß, es fällt jetzt einigen ein bisschen schwer. Ich sehe ein bisschen müde Augen, weil es arbeitet ganz intensiv. Deshalb müssen wir das immer wieder zwischendurch mal machen. Genau. Da gibt es einige Gähner und das ist jetzt einfach so. Das ist normal. Und dann dürfen Sie die Arme wieder nach unten nehmen, ein bisschen ausschütteln und Sie dürfen sich wieder setzen. Wer sitzt gerade auf der Geldbörse? Man hat auch die Tendenz, dass man gerne auf dem Handy sitzt. Das gibt wieder einen Beckenschiefstand. Auch das Ungleichgewicht. Das Sitzen mit überschränkten Beinen man hat dann ebenfalls die Tendenz, das ganze Becken wieder zu verschieben. Wenn wir nochmals weitergehen, die lieben Absätze der Frauen, und auch das über längere Zeit kann Beckenschiefstand bedeuten. Man sieht wirklich wunderbar auf diesen Bildern, wie es auch die Statik verändert. Und es ist wirklich
verrückt, wie es dann hier im Fersenbereich, Fußbereich Veränderungen gibt. Die Knie werden anders durchgedrückt. Hier kommt man fast ins Hohlkreuz und die Brust wird viel zu hoch gehalten. Es ist zu übertrieben. Und das gibt alles auch wieder Schmerzen, wenn man das vergleicht hier mit dieser schönen Entlastung. Und wenn wir dann mal einen Schuh anschauen, wie der Fuß ausschaut in so einem Schuh, das kann nicht gesund sein. Ich hatte sogar schon Frauen, die wirklich fast das ganze Leben mit Stöckelschuhe unterwegs waren. Die hatten so verkürzte Waden, die konnten gar nicht mehr flach stehen. Der Körper hat sich so angepasst und sie hatten extreme Rückenschmerzen. Sie musste sehr fleißig arbeiten, bis sie wieder dorthin kommen, dass sie wieder flach stehen kann. Wir gehen weiter. Die einseitige Belastung. Gerade wenn man unterwegs ist beim Einkaufen, sollte man darauf achten, dass man ausgeglichen ist. Es gibt auch so Trolleys, die sind auch wunderbar, dass man wieder in dieser Balance sein kann. Ich gehe noch weiter, vielleicht kennen Sie das und Sie haben auch schon Kinder gesehen, die die Schulranzen so vollgepackt haben mit dem ganzen Material, das sie mitnehmen müssen. Und es ist auch wichtig, dass dieser sehr gut am Rücken platziert ist und auch, dass richtig gepackt wird. Dass hinten das Schwere gepackt wird und nach vorne das Leichte. Dann geht es auch dem Kind dabei viel, viel besser. Wenn wir schon beim Rucksack sind, ist es dasselbe Thema. Wenn wir hier schauen, das sitzt nicht richtig. Das ist dann immer ein Hin und Her. Ja, eine Hin- und Herbewegung des Rucksacks selber. Wenn wir dann hier schauen, sitzt es auch hier nicht richtig und ist viel zu hoch. Wenn wir hier schauen, ist es quasi unterhalb der Hüfte. Und so sitzt es wunderbar hier über die Schulter, hier dem Rücken entlang und gleich oberhalb bei der Hüfte. So ist man ganz frei. Ich hatte jemanden bei mir, auch einen Jugendlichen. Ich habe mit ihm gearbeitet, ich habe ihm die Selbsthilfeübungen mitgegeben und er hatte wirklich einen Beckenschiefstand und eine Verdrehung im Kreuzbereich. Und ich durfte ihn dann doch ein paar Mal sehen und es war unerklärlich, weil jedes Mal, als er wieder bei mir war, hatte er ein verdrehtes Kreuzbein. Und ich habe gefragt, ja, was hast du gemacht? Er sagt, er macht die Übungen immer und es funktioniert gut, also auch diese Übung, die wir vorher miteinander gemacht haben. Und es funktioniert alles, aber irgendwie ist das immer wieder aus der Balance geraten. Und als er das eine Mal zu mir kam, habe ich gesehen, dass er einen so einen Rucksack trug und der Rucksack hat er bis hierhin platziert. Und jetzt jedes Mal, wenn der gegangen ist, hat es ihm immer hier wie drauf wie ein Druck gegeben. Und hat es jedes Mal das Becken verschoben. Und als wir das identifiziert hatten, konnten wir das ändern und es war auch alles gut nachher. Also auch solche Sachen können beeinflussen. Wenn wir weitergehen zur richtigen Schlafposition, da ist es auch immer wichtig, dass wir wissen, dass wir ausgerichtet sind in der Wirbelsäule. Dasselbe mit dem Kopf und dem Nacken. Wir sollten nicht ein zu hohes Kissen haben, dass wir einfach die Wirbelsäule so platzieren können, dass wir entlastet sind. Der Arbeitsplatz zum Beispiel, der hat viel Potenzial, dass wir uns hier eigentlich mit der Haltung schaden können. Wenn wir die Bilder so anschauen, ich denke, jeder sieht sich mal da drin, wenn man einen Arbeitsplatz eingerichtet hat. Und es gibt aber eine ganz einfache Art, das abzufangen. Das ist die eine Art, die Sie gelernt haben, gestern und heute. Und was wichtig ist, wenn Sie dann Notizen machen möchten, dass Sie wirklich so nah wie möglich an den Tisch rücken, damit alles entlastet ist. Es soll alles krampflos sein, es soll einfach alles nur aufgelegt werden. Es ist auch manchmal so, dass wir die Arme und die Schultern verkrampfen. Und deshalb ist es wichtig, dass wir schauen, wie halten wir die Arme? Haben wir uns da schon etwas angewöhnt?
Einfach ein bisschen näher schauen, wie steht mein Handgelenk, wie ist meine Hand. Und dann kann man es korrigieren. Das Gleiche bei der Maus, die wir haben, dass wir auch da sehen, wie halten wir das? Ist es schräg, gerade? Ich habe viele Leute, die haben Handgelenksprobleme, Ellbogen und dann geht es bis in den Nacken rauf. Und man kann sehr schnell eigentlich das korrigieren. Das Autofahren ist auch so etwas. Ich habe immer wieder Außendienstmitarbeiter, die starke Beschwerden haben im unteren Rücken. Und ich gehe dann mit denen sogar die Sitz einstellen im Auto, damit ich sehen kann, wie sitzen die, damit sie sich optimal hinsetzen können. Aber es hat auch wieder mit dieser Übung zu tun, die wir jetzt schon gemacht haben. Das kann man sehr gut beim Autofahren mit integrieren. Im Zug, da hängt man gerne mal wieder und man kann dann immer wieder die Übungen machen, aber wenn man wieder so hinhängt, dann muss man sie noch mehr machen, bis man checkt oder einfach mal den Ablauf checkt. Ich hatte auch jemanden bei mir, der ist jeden Tag Zug gefahren, hat auch die Übungen fleißig gemacht und wir mussten dann die reproduzieren, wo passiert was. Also gehen Sie mal Ihren Arbeitstag durch und schauen Sie mal, wie sitzen Sie, wie gehen Sie, was machen Sie wo. Einfach mal bewusster. Es gibt dann ganz kleine Momente, die Sie dann spüren und sehen, da kann ich was ändern. Wenn wir zurückgehen zum Thema Handy, soll uns bewusst sein, dass wir mit dieser Haltung hier ganz viel Gewicht aufhalsen. Noch zusätzlich, wenn wir sonst schon von viel Arbeit manchmal oder von vielen Gedanken und Gefühlen überwältigt sind und dann da noch was draufkommt, dann kann das einfach zu viel sein. Und aus diesem Grund gibt es eine einfache Lösung. Anstatt dass Sie mit dem Gesicht zum Handy gehen, nehmen Sie doch das Handy einfach rauf. So können Sie wunderbar das Handy bedienen und Sie werden weniger Nackenbeschwerden haben. Dasselbe gilt auch, wenn man zu Hause auf dem Sofa ist. Nehmen Sie einfach ein Kissen dazu oder etwas, das das Ganze ein bisschen höher nimmt und dann können Sie es wunderbar bedienen. Das sind ganz einfache Ratschläge, die man sofort umsetzen kann und wie man sich selber entlasten kann. Jetzt, ich habe mir noch überlegt, was ist dann sonst auch noch so belastet? Das Handy ist das eine, die Haltung ist das andere, aber wie sieht es dann aus mit unseren Augen? Ich habe mir überlegt, wenn ich zu Hause bin, wenn ich mit jemandem arbeite, wenn ich mit der Wirbelsäule arbeite, dann bin ich eigentlich sehr nah immer. Wenn ich dann Fernsehen schaue, bin ich auch sehr nah. Wenn ich auf den PC gucke, bin ich auch sehr nah. Das heißt, ich bin die ganze Zeit mit den Augen eigentlich nie weit weg, ich bin immer nur in der Nähe. Und es ist wichtig, dass wir quasi unsere Blicke in die Ferne schweifen lassen. Und ich möchte gleich eine Übung mit Ihnen machen. Und zwar ist es wichtig, dass Sie eigentlich die Möglichkeit haben, weiter als 5 Meter zu sehen, weil dann können Sie den Fokus verändern. Sie dürfen jetzt mal den Daumen ausstrecken, einfach vorne ausstrecken und Sie dürfen den Daumen fokussieren. Einfach ein paar Sekunden und dann gehen Sie weiter nach hinten, dass Sie über die 5 Meter hinauskommen, einfach in die Weite sehen. Und dann fokussieren Sie wieder und dann sehen Sie nochmals in die Weite. Dann fokussieren Sie wieder und gehen in die Weite. Es ist ein Augentraining. Es kann auch streng sein, weil wir es nicht mehr gewohnt sind, weil wir sehr nahe immer arbeiten und das können wir immer den Fokus verändern. Und deshalb dürfen Sie jetzt sogar die Augen schließen, weil wenn man im Büro sitzt, ist meistens nicht mehr wie 5 Meter, der Raum ist nicht viel größer. Und dann ist man ja schon wieder in diesem Radius drin und es ist wieder alles so eng. Also machen Sie einfach eine Minute Pause und stellen Sie sich vor, Sie stehen an einem See
oder an einem Berg und schauen in die Weite. Und jetzt schließen Sie einfach mal die Augen und sehen mit den geschlossenen Augen in die Weite. Ein wunderbares Bild für Sie. Einfach eine Minute lang. Sind Sie mit Ihren Gedanken an diesem schönen Ort und schauen in die Ferne. Immer mit diesem Bild in die Ferne schauen. Und in diesen Gedanken bleiben, weit wegschauen. Und Sie dürfen die Augen jetzt wieder öffnen. So kann man mit den Augen spielen. Ranzoomen, wieder wegholen. Achten Sie darauf, dass Sie in die Ferne schweifen mit den Augen. Zum Schluss, das ist Helmut Koch und ich. Wir hatten ein Seminar in der Toskana und ich hatte da die Eingebung, weil ich Dorn so liebe, dass ich das einfach auf den Strand schreiben musste. Und wie sagt man so schön, we are going wild. Ich habe gesagt, komm, wir hüpfen da mal einfach mal so rum. Und das war so befreiend und so, wir haben auch laut geschrien. Also Sie dürfen auch mal total ausbrechen aus dem Ganzen, damit Sie wirklich diese Kette durchbrechen, damit Sie alles tun können, um einfach weiterzukommen und einfach einen Schritt weiterzugehen mit all den Gedanken, die Sie haben und einfach noch weiter wachsen können. Und mit diesem Bild möchte ich gerne meinen Beitrag schließen.